Y'all got this little poem I wrote for DJ Er sagt halt, ich hab hier Ich hab hier ein kleines kleines Gedicht für dich geschrieben Check this shit out, right? It's called I just wanna tell you what a psychic tell me Und dieses kleine Gedicht heißt Ich würde dir nur kurz sagen, was mir ein Hellseher gesagt hat Your car tires got stabbed out Now you know, I know where you be I just wanna tell you what a psychic told me I know where your mama house said Ich würde nur sagen, was mir ein Hellseher gesagt hat Ich weiß, wo deine Mutter wohnt Einfach nur krank Jetzt filmt er halt das Haus von DJ Carly's Mutter Now look, you can see But I just wanna tell you what a psychic told me I know where your mama work Und ich würde nur sagen, was ein Hellseher gesagt hat Mir gesagt hat Ich weiß, wo deine Mutter arbeitet Now look at sleep Das ist halt die Mutter von DJ Carly Da schreibt er noch runter Large coffee must be decaf Ei, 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 ei Ja, weil wir gestern schon gesagt haben Die Mock-Doku war assi Die war wenigstens fake halt, ne Und dann hat diese bedrohliche Mucke Und dann 50s Psycho-Gelaber im Hintergrund Fick nicht mit 50, Alter Der ist komplett irre Der ist komplett irre, der Dude Der ist komplett irre Jetzt filmen die halt da noch so den Arbeitsplatz der Mutter Und wenn die da am Pennen ist Und da siehst du halt so Familienfotos Wo Carly noch mit drauf ist Zu krass, Alter Und dann noch kurz das Shirt gefilmt Das ist 50 Damit man sieht, okay Man zeigt natürlich die Gesichter nicht Damit man jetzt hier nicht strafrechtlich verfolgt werden kann Aber wir werden schon zeigen Yo, das bin entweder ich Oder einer meiner Jungs I just want to tell you what the Psycho told me I'm not the kind of nigga you should fuck with, babe I'm special I'm special Gruselig, Alter Ja, äh Ich bin Wenn keiner mit dem du ficken willst, Alter Denn ich bin special Also merkt ihr, was Sache ist Ich glaub, danach war auch Ruhe Das ist hart Das ist anders Das ist anderes Level Das ist richtig hart, Alter I have less compassion than the average human I have less compassion than the average human Ich bin